Das Leben. Wir gehen Rennen, sprinten, keine Rast, kein Sitz und keine Ruhe. Nichts genießen. Nur Wahrnehmung, nicht mal das. Stumpf wie ein Stein, grau wie ein Stein, stumm wie ein Stein. Monotonie am Morgen, Monotonie zum Mittag und abends eine Portion Monotonie mit Kirsche oben drauf. Rau, faul und vergammelt, aber Kirsche oben drauf. Und zum Abschluss ein Glas Monotonie, gerührt, nicht geschüttelt. Wir sehen keine Farben, wir sehen keine Form, wir sehen Einheitsbrei. Grün wird zu grau, grau wird zu grün, aber eben grau-grün. Fernweh ist unserem ständigen Begleiter, zu unserem Stadt und irgendwann zu uns selbst. Wir reden. Mal mehr, mal weniger. Ehrlichkeit ein Fremdwort, Ehrlichkeit so kompliziert, Ehrlichkeit so viel Aufwand, Ehrlichkeit des Guten zu viel. Wir lieben. Ununterbrochen nur das Gesprochen zum Kotzen. Wir sehen ein Spiegelbild. Grau, fad, zu fett, zu dünn, zu wenig Muskulatur. Hier ein Makel, dort ein Makel, nichts scheint perfekt genug. Nur das Bild in unserem Kopf. Respekt, Akzeptanz, gesunde Selbstwahrnehmung, Fehlanzeige. Dieses Bild macht Ehrlichkeit, gesprochen, gedacht, gesehen zum Einheitsbrei, nicht nur für uns, für alles. Kommunikation einheitsfrei, Selbstwahrnehmung einheitsfrei, Fremdwahrnehmung einheitsfrei, alles andere einheitsfrei. Und was ist mit unserem Leben? Einheitsfrei? Durchgetaktet wie eine Symphonie, Monotonie, Ironie, das Solo heute gespielt vom Leben. Wie eine Uhr drehen wir Stunde um Stunde, Tag um Tag unsere Runden und dann kommt das Solo, erst leise und zart. Dann mit voller Wucht und wir erkennen, dass wir nichts erkennen, dass wir uns blenden. Schlagartig im Rausch der Musik wird uns bewusst, was wir vermisst, ja aus unserem Leben ausgeschlossen, verschlossen, verbannt haben. Freude, Liebe, Höflichkeit, Offenheit. Neues auch dann zu mögen, wenn es mal nicht nur Trend oder Geilheit ist. Oder wenn Kendall Jenner und Co. auf sozialen Netzwerken disliken. Altes zu respektieren. Akzeptanz, Respekt, Offenheit, fehlende Grundeinstellungen. Wir sind keine Menschen mehr, wir sind ein Meer, eine Masse, eine Kettenreaktion. Dislike für schlechtes Tanzen, Dislike für schlechtes Ding, Dislike für ein angeblich fettes Mädchen im Bikini, Dislike für Freude, Leidenschaft und Mut. Maskeraden für ein perfektes Leben. But nobody's perfect. Akzeptanz, Respekt, Offenheit, fehlende Grundeinstellungen. Jeder, der sich erhebt aus der grauen, starren, tickenden Zeitbombe, tritt auf ein Feld aus Minen. Anders sein ist scheiße, anders Leben ist scheiße, anders ist scheiße. Wie wäre es mal mit Dislike für Hater, Dislike für Rassismus oder Dislike für keine Akzeptanz, Dislike für Einheitsbrei? Und dann sitzen wir endlich. Das Solo des Lebens erreicht seinen Höhepunkt und schlägt voll zu. Plötzlich sind wir die Andersartigen, plötzlich sind wir hässlich, sind wir untalentiert. Plötzlich sind wir scheiße. Und wir halten diese Situation nicht mehr aus, wir wollen raus, wir wollen sie loswerden, diese Laus, diesen Floh, den uns das Leben in unser Ohr gesetzt. Unser Gewissen. Und dann erkennen wir, was wir getan haben, wie wir gewütet haben. Und wir wünschen, hoffen und beten für Gerechtigkeit, für Liebe, für Akzeptanz. Weil es uns schlecht geht, weil es uns weht, weil jeder uns verhehlt, weil unsere Maske sich von uns abschwebt. Die Lösung? Einheitsbrei gegen Einheitsbrei, positiv gegen negativ, denn ein Jungle-Biss in unserem Verhalten, den heilt man am besten nur mit dem passenden Gegen.